Heute testen wir, oder teste ich, nicht wir, teste ich die Maske von Fischer & Paykel. Ja, Zest heißt die, glaube ich. Also auf jeden Fall steht hier drauf Zest Standard Nasalmaske. Ich habe den Karton schon mal ausgepackt, weil da habe ich immer Probleme beim Karton auspacken, bei der Maske nicht. Also werden wir das Ganze mal dann da rausschütten. Habe mit dieser Maske schon über eine Woche geschlafen und muss sagen, eine sehr, sehr gute Maske. Das hier vorne, das sollte man nicht nehmen, nicht, dass Sie denken, das wäre ein Polster, das ist nur ein Schutz. Habe ich erst gedacht, aber das ist ein Schutz. Was schön ist an der Maske, sehr weich ist dieser Teil hier. Dann gibt es hier oben schöne Stirnpolster und man kann sie, ich mache es jetzt nicht wegen meiner Frisur, wunderbar leicht abends über den Kopf setzen. Die Maske im Detail, hier dieses Stirnpolster ist also sehr, sehr weich und schmiegt sich bei jedem Patienten sehr gut an. Wir sehen hier, da muss ich mal ein Stück darunter machen, wir sehen hier, das ist samtweich, also weicher geht es ja kaum. Und ja, die Maske, was wiegt die? 20 Gramm? Ne, wiegt mehr. Ich habe es nicht auf die Waage getan, aber ist sehr, sehr leicht. Das Band, wie wir hier sehen, wunderbar zu tragen, wunderbar einzustellen. Also damit hat man einen gesunden, ruhigen Schlaf. Und was ich toll finde, hier gibt es eine wunderbare Beschreibung, die besagt, wie man die Maske sitzfest macht, strammfest macht und wie man dann halt die ganze Nacht wunderbar damit schlafen kann. Eins muss ich erwähnen, wenn ich auch sage, diese Maske fällt für mich unter die Top 3, ich sage immer Top 3 von ganz vielen Masken, dann ist das meine persönliche Auffassung. Denn ich habe sicherlich nicht eine Nase, die deutschlandweit jeder hat. Jeder hat eine andere Nase. Wir müssen wissen, es gibt, was weiß ich, 100 verschiedene Nasenformen, aber nur 70 verschiedene Masken, meine ich. Und bei mir konnte ich sagen, hatte ich mit dieser Maske einen sehr runden, gesunden Schlaf. Schnarcher TV